Jawohl, Freunde, da san ma schun widder. Zurück bei Gothic 3. Un die letzte Aufnahme liegt noch gar net so lang zurück, gell? Aber mir müssen vorwärts kommen. So, moin ich, werren ma nie fertig. Un mir stehen vor Mora Sul. Das is da oben, gell? Un mir müssen für Kafuu eine Mission erledigen. Un zwar war das Kafuus Wachen. Der möcht nämlich sei Geld zurück haben. Un ich hab offline a bissel rumgesucht. Un ich hab's a bissel gefunden, gell? Die Wachposten. Jetzt muss ich grad überlegen, wo die waren. Waren die da vorne oder da hinten? Ich weiß gar net mehr. Ich lauf mal da viere, gell? Da vorn war nämlich ebenfalls was. Wenn ich mich net täusch, da war da vorne der Yusuf. Der Sauhund. Ich leg mal en Sprint da. Unter der heißen Wüstensonne. Wahrscheinlich brich ich gleich zusammen. Ja, sag mal, war das so weit? Auf der Karten schaut das gar net so weit aus, gell? Brauch ich fast en Strandbuggy, damit ich durch die Wüste düsen kann. Ja, da schau her. Ein Schakal. Gleich da, du Schakal. Oh. Stinksauer. Un ziemlich tot. Hey, du Köter. Halt bloß zusammen, gell? Scheitel ziehen. Wer stört? Was? Ja gut, die Schakale sind tot. Her damit. Die Zähne brauch ich. Ja, wart mal. Ich pfeif mal en Schnaps rein. Take das. Der Schnaps für den guten Zweck. Aber grad für mich. Take das. Der hat net geschafft durch die Wüste. Jetzt is die Frage, sind das da unten die Wachen oder der Yusuf? Ja gut, die Kräuter. Brauchen tu ich's net, gell? Mal schauen. Hey, das is der Yusuf. Hab ich recht gehabt. Da hab ich unbedingt offline a bissel rumschauen müssen. So, moin ich, find ich den Typen nie. Oder hätt ich nie gefunden, besser gesagt. Ja, was haben sie denn da? Ein Grillplatz. Ja gut, dann würd ich sagen, werden wir mit den Typen plaudern. Oder erst einmal plündern. Pass auf. Hat der was dagegen? Net, oder? Ich mein, bin doch der Held. Diesen ganzen Krempel brauch ich. So, pass mal auf, da drin haben wir nix mehr, oder? Nicht wirklich. Das heißt plaudern mit Onkel Yusuf. Hey, Fremder, hast du Wasser? Hier, trink mal einen Schluck. Danke, Mann. Das tut gut. Take das. Der hat mehr Erfahrung abkassiert. Was machst du hier draußen? Bist du ein entlaufener Sklave? Tja, lässt sich schlecht verbergen. Du wirst mich doch nicht verraten, oder? Es gibt bestimmt etwas, was ich dir geben kann, aber bitte lass mich gehen. Was hast du mir zu sagen? Jeder ist hinter mir her. Ich habe die Schlüssel zum Tempel von Mora Sul geklaut und habe sie an einflussreiche Leute verkauft. Doch bevor ich den letzten verkaufen konnte, musste ich abhauen. Demnach hast du noch einen Tempelschlüssel. Gib ihn mir. Na schön. Ich hoffe nur, du lässt mich am Leben. Ich ahne, was du vorhast. Du willst den Tempel öffnen. Lass dir gesagt sein, ein Fluch liegt über diesem Tempel. Ach ja? Der alte Mesir hat mich gewarnt. Er sagte, großes Unheil wird über uns kommen, wenn der Tempel geöffnet wird. Keine Sorge, Kumpel. Damit hab ich Erfahrung. Wem hast du die Tempelschlüssel in Mora Sul verkauft? Ich hatte vier Schlüssel. Der Söldner Kirk hat viel Gold für einen der Schlüssel bezahlt. Einen habe ich an Ilya verkauft und den dritten an den Boss der Stadt, Gonzales. Sieh mal einer an. Du sagst, du hattest vier Tempelschlüssel. Ja, aber ich weiß nicht, wie viele es von ihnen gibt. Aber wenn es mehr als vier sind, dann sind die restlichen sicher immer noch irgendwo beim Tempel von Mora Sul. Verstehe. Ich habe den Auftrag, dich zu töten. Scheiße, bleib ganz ruhig. Mann, bitte tu das nicht. Ich kann dir bestimmt noch nützlich sein. Was mache ich jetzt mit dir? Sag den Leuten in Mora Sul einfach, ich wäre entkommen. Hey, kein Mensch interessiert sich für den alten Yusuf. Ich werde verschwinden wie Wasser im Sand. Und du wirst nie wieder von mir hören. Ich überleg's mir. Ja gut, ich dät sagen, ich lass en laufen. Auf jeden Fall hab ich den Schlüssel. Das is die Hauptsach. Und das is Crucial. Schaut aus wie ein Paladin. Diese verfluchte Wüste macht mich noch fix und fertig. Was macht ein Paladin in diesem Land? Ich bin auf einer heiligen Mission. Die Feuermagier gaben mir den Auftrag, nach den Feuerkelchen zu suchen. Tja, und ich habe einen gefunden. Das war nicht leicht, das kannst du mir glauben. Und jetzt ist der Kelch im Bauch dieses Sandcrawlers aus der Hölle und wandert lustig durch die Wüste. Was ist passiert? Nicht genug, dass es hier verdammt heiß ist, man muss sich auch noch mit diesem Viehzeug herumärgern. Ich hatte einen Lagerplatz drüben im Norden. Eines Nachts kamen die Sandcrawler und haben mich fast erledigt. Eins von den Biestern hat dann zu guter Letzt noch meinen ganzen Kram gefressen. Gefressen! Verstehst du? Aber ich habe dem Mistvieh ordentlich eins verpasst, bevor ich geflohen bin. Der Sandcrawler sollte noch derbe verwundet sein. Naja, alleine gehe ich da jedenfalls nicht mehr hin. Das ist die Hölle, sag ich dir. Lass uns deinen verwundeten Sandcrawler suchen. Ich brauch das Mistvieh nicht zu suchen. Ich weiß genau, wo es ist. Folge mir. Jetzt wird abgerechnet. Genau, Kumpel. Das richtige Motto. Jetzt wird abgerechnet. Und zwar mit den Sandcrawlern. Da macht er ein Mordsdrama draus, gell? Normalerweise sind Sandcrawler kein Problem. Außer sie kommen in Rudeln. Ja, so, mal lassen du. Der rennt da viel weiter in die Wüste rein. Mann, jetzt sind wir bald tot. Jetzt sind wir bald verhungert und verdurstet. Ja, was is jetzt? Keine Sandcrawler. Da sind se. Einer grad. Na gut. Nicht ganz, gell? Sind noch mehr von denen. Ja, schön. Er rauft schon. In den Schädel bitte. Bitte sehr. Ja, das is ein Trauerschauspiel schon. Verwundeter Sandcrawler. Oh, die haben Hunger auf mich. Die glauben wohl, ein Bayer schmeckt besser. Geh, du Käfer. Ja, so mal. Das hat die geschert, ha? Wow. Genau erledigt, ha? Und der hat den Feuerkelch. Geil. Also noch einer. So ist der Ärger, ha? Net, gell? Oder is es anders überlegt? Ein Mistvieh weniger. Hey, Groose, wart einmal. Bin noch net fertig. Jetzt muss ich mal schauen, wie viele Feuerkelche ich hab. Ich hab nämlich zuletzt nachgelesen, gell? Und von denen Feuerkelche gibt's 12 Stück. Und ich hab neine. Das heißt, drei fehlen mir noch. Scheiße. Und Tempelschlüssel hab ich drei. Wart einmal, Kumpel. Da ist noch einer. Schon wieder eins. Einmal in den Arsch. Alter, halt die Schnat. Triff ich net. Na, geh weg da. Handarbeit. Ein Mistvieh weniger. Hey, Groose, wart einmal. Ich will plaudern. Guck dir das an. Hier ist mein alter Lagerplatz. Dein verwundeter Sandcrawler ist erledigt. Gut so. Dieses Mistvieh war von Beliar selbst besessen, glaub mir. Was ist jetzt mit deinem Feuerkelch? Ich brauche noch mal deine Hilfe. Schneide den Sandcrawler auf und hol das Ding aus ihm heraus. Dann bringst du den verdammten Kelch zu den Feuermagiern nach Nordmar. Ich werde hier weitersuchen, ob ich doch noch mehr finde. Ja, gut. Jetzt hab ich auf jeden Fall neun Kelche. Und drei fehlen mir noch. Und ich hab keine Ahnung, wo ich die auftreib. Was ist denn das da? Aber wobei, jetzt werd ich mal zurückfliegen nach Mora Sul. Und zwar mit meiner wohlfeinen Rune. Welche war das? Mora Sul. Auf geht's. Geht ein bissel schneller. Weg das. Mora Sul. Aber ich möcht eigentlich in die Richtung. Denn irgendwo da hinten sind die Wachen von Kaffu. Hey, der Doktor Specht. Und das in der Wüsten. Das glaubt doch kein Mensch. Da vorne ist die Oase. Da war der Sklavenhändler. Komm ich da oben, ja? Wahrscheinlich rennen mer's Hirn ein. Na gut, hilft nix. Pass auf. Schnell mal Schnitzel rein, dann bin ich wieder fit. Ja, sag mal, die Blutfliegen. Hab ich die net umgebracht, ha? Pass auf, das hol ich mir noch. Geh her da. Schnell weg da, sie kommen. Kämpfer, fang zum Kämpfen an. Na gut, oder net. Die bringen nix, seht das? Die strecken halt. Hey, Blufliege, mit mir nit. Die wollt mich grad widder vergiften. Awwer uff die Nummer steh ich nit. Pass uff, kurz e bissje plündern. Un dann werre mer e bissje die Wachen suche. Ja, was is dann des alles? Kräuter. Ja, do is jo noch ene. Du Rennviech. Hat es doch gschafft. Awwer kaa Problem, gell? Ich hab die passende Kräuter dabei. Blutschilf. Un wenn ich mir meine Pfeile anschau, hab ich schun einiges verballert, gell? Jetzt hab ich grad noch, was heißt grad noch? 883 Pfeile. Un über 1000 hab ich ghabt. Do hab ich rumgeballert wie e Weltmeister.